Schau, die hauen jetzt alle ab. Wir brauchen dringend Bier-Teil. Schöpfi? Ich glaube, Schöpfi spielt gerade. Hallo, Pilo. Da spielt Schöpfi zu Anfang gleich sein eigenes Mega-Elt. Ist ja mega geschmacklos. Aber auch geil. Hallo, Pilo. Schöpfi ist mit Abstand unser bester Mann. Raimund natürlich auch. Basti und ich waren auch gut. Holger, Schöpfi und Raimund, das ist eine andere Liga.